Ey, Moabed, mein Freund. Wollen wir den Leuten mal eine wahre Geschichte erzählen? Eine wahre, traurige Geschichte. Sie waren gemeinsam in den Strömen dieser Welt und stürzten einsam auf von den Klippen dieser Welt. Sie waren gemeinsam in den Strömen dieser Welt und stürzten einsam auf von den Klippen dieser Welt. Ja, als er sie das erste Mal sah, hat er sie angesprochen. Dann kam es zum ersten Date und sie haben sich im Park getroffen. Sie haben sich gut verstanden und haben sich viel erzählt, wie sie noch zur Schule ging und er sich durch das Leben quält. Er war so nett zu ihr, sie hat an ihn geglaubt. Sie hat ihn respektiert, denn er wollte sie als Frau. Das war genauso was wie Liebe auf den ersten Blick. Diese Story hier ist wahr, auch wenn es wie ein Märchen klingt. Sein Vater ist an Krebs gestorben, als er 6 war. Er hatte nur noch seine Mom und seine kleine Schwester. Und sie war ein Einzelkind, ihr Papa war ein reicher Mann. Sie hatte alles, was sie will, doch er nicht mal ein Kleiderschrank. Er war ein armer Junge, sie war ein reiches Mädchen. Er kam aus dem Ghetto und sie aus einer reichen Gegend. Er konnte ihr nichts bieten, er hat nicht so viel verdient. Doch das alles war ihr völlig egal, sie war in ihn verliebt. Gemeinsam in den Strömen dieser Welt und stürzten einsam auf von den Klippen dieser Welt. Sie waren gemeinsam in den Strömen dieser Welt und stürzten einsam auf von den Klippen dieser Welt. Ja, sie planten eine Zukunft, alles war schön und gut. Nur ihr Vater war so richtig streng und hatte böses Blut. Sie hat ihn mitgenommen, hat ihm den Vater vorgestellt, doch der hat sich für die Tochter jemand anders vorgestellt. Er war dagegen und hat sie zu Hause eingesperrt. Sie hat jeden Tag nur geweint und konnte sich bei keinem beschweren. Der Vater war berühmt, er hatte über 30 Neffen. Nur deswegen konnten die beiden sich nicht mal heimlich treffen. Sie konnten nicht mit ihm reden, sie durfte ihn nicht sehen. Das fiel ihm zu schwer, denn er konnte nicht mehr ohne sie leben. Er hat auf alles geschworen, sie zu lieben und zu beschützen. Also schickt er ihr eine Nachricht, teilt ihr mit, von da zu flüchten. Es war zu spät, denn sie musste das weiße Kleid tragen. Sie hat sich umgebracht, sie wollte nicht den Fremden heiraten. Sein Leben war zerstört, er war so tief gesunken. Seit diesem Tag hat er jeden Abend nur getrunken. Er hat sie ständig vor Augen und konnte nicht mehr schlafen. Er konnte diese Qual in seinem Herzen nicht ertragen. Er wollte nur zu ihr und betete zu Gott um Vergebung, nahm die Gun und jagte sich eine Kugel in den Kopf. Sie waren gemeinsam in den Strömen dieser Welt und stürzten einsam auf von den Klippen dieser Welt. Sie waren gemeinsam in den Strömen dieser Welt und stürzten einsam auf von den Klippen dieser Welt. Ja, wie gesagt, das war Liebe auf den ersten Blick. So kann es laufen, wenn man zueinander ehrlich ist. Sie mussten sterben, Gianni, nur wegen der Liebe. Dafür haben sie jetzt wenigstens da oben ihren Frieden. Guck, das nenne ich echte Liebe, auch wenn die Gefühle schmerzen. Egal ob reich oder arm, Hauptsache es kommt von Herzen. Das geht an all die Pärchen, die sich wirklich lieben. Haltet nur zusammen und keiner kann eure Liebe besiegen. Sie waren gemeinsam in den Strömen dieser Welt und stürzten einsam auf von den Klippen dieser Welt. Moabed, sag's noch mal. Sie waren gemeinsam in den Strömen dieser Welt und stürzten einsam auf von den Klippen dieser Welt. Ja. Und so endet die Geschichte, Alter. Wie sagt man so schön? İki gönül bir olunca samanlık seyran olur.